Wenn man heiratet, dann schwört man seinem Partner die Treue. Solange ich glauben kann, dass mein Mann zu seinem Gelöbnis steht, solange werde ich nicht das meine brechen. Aber sollte es mir morgen zum Beispiel erwiesen scheinen, dass mein Mann mich betrügt, dass er ein Verhältnis hat, dann schwöre ich Ihnen, dass ich die Erste sein werde, die zu Ihnen kommt und sagt, Morissé, rächen Sie mich! La Villa!